Merlin. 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 Ist alles in Ordnung? Natürlich, sicher. Oh, nichts, was mir peinlich sein müsste. Also warum reden wir überhaupt darüber, wenn wir gehen sollten? Und zwar da lang. Hey, warte! Also, ja, wegen dieser Zauberschuhe. Ach, Sie bereiten euch immer noch Sorgen? Was für einen Zauber haben Sie denn? Naja, wie erkläre ich das? Merlin, ich war früher immer stark. So richtig stark. Und da war ich auch immer sehr stolz drauf. Aber durch den Zauber der Schuhe bin ich jetzt eher so niedlich. Das tut mir aber leid. Durch die Schuhe habe ich etwas an Gewicht verloren. Gibt's Schlimmeres. Okay. Sehr viel Gewicht. Ich weiß durchaus, wie es ist, wenn man anders aussieht, als man sich in seinem Inneren fühlt. Merlin, ich würde dir gerne ein Zeichen meiner Wertschätzung geben. Oh, ich weiß, gib mir einen deiner Zaubersprüche. Wieso? Oh, komm schon, ich treib damit schon keinen Unfug. Bin gleich wieder da. Hier, das ist jetzt dein Glücksamulett. Dankeschön. Merlin, glaubst du, es ginge uns irgendwie besser, wenn wir unser altes Selbst zurück hätten? Yep. Ja, definitiv. Ich weiß es nicht. Ich finde es gut so, wie es ist, wie es jetzt ist. Auch wenn ich ein grünes, scheußliches Monster bin. Mir ist es egal, welche Größe oder welche Farbe du hast. Ich hoffe, mit mir geht es dir auch so, oder? Ja, natürlich. Ich meine, klar. Ich glaube, wir sind beide vom selben Zauber gefangen. Lass deine Augen geschlossen. Auf keinen Fall öffnen, bevor ich es sage. Wenn du deine Augen öffnest, wird ein unglaublich schöner Mann vor dir stehen. Jemand, der deiner endlich wert ist. Ja, jemand, mit dem du gerne gesehen wirst. Du hast sicher recht. Bereit? Und? Oh, wie schön, endlich ist dieser Fluch gebrochen. Jetzt! Tada! Du wurdest gemerlint! Und was sagst du? Mission unverschämt attraktiv, richtig? Ah, schon in Ordnung, das muss man erst mal verarbeiten. Aber du kannst ruhig schon mal deine Glücksfahne hissen. Das hier ist mein wahres Ich. Du Quatschkopf. Was? Moment mal. Meine Finger sind ja immer noch grüne Würstchen. Nein, ich sehe aus wie immer. Ja, unverschämt attraktiv. Das ergibt keinen Sinn. Du bist die schönste Frau auf der Welt und ich sehe immer noch gleich doof aus. Wovon redest du da bitte, Merlin? Bräuchte ich einen längeren Kuss? Oder zwei Küsse? Zweiter Versuch, ja? Ich verstehe gerade gar nichts. Zauberbaum. Oh, Zauberbaum, ewige Schönheit. Meine Schuhe! Nein! Was ist das? Eine Echse. Die schnappen wir uns und dann brechen wir den Fluch. Leg deinen Zauberstab weg, Hexe! Ich bin auf der Suche nach meinem Vater, wisst ihr? Ich will ihren Namen und dann findet sie. Warum suchen sie euch? Es geht um meine Schuhe. Es sind Zauberschuhe. Ich glaube, wir beide stehen unter demselben Zauber. Wartet, bis ihr erst mein wahres Ich seht. Ja!
ist der Hammer!